Erstmal jetzt die Kabel sehen, oder? Jetzt. Habt ihr Lust von mir zu singen? Das ist gut. Also der Text ist ganz einfach. Ich muss noch ein bisschen aufräumen, weil ich bin immer so kaputt hier. Ich stolper dann immer. So, okay. Der Text ist ganz einfach. Wir probieren das mal aus. Ich singe einfach vor, ihr singt mir nach. Du bestimmt, oder? Und 3, 4, du und ich. Einfach, oder? Jetzt seid ihr dran. 3, 4, do, oh. Ich soll nicht vom Vis-à-vis und ich war direkt ganz hin. Nur mein Vater nach der Amelie und ich schön ins Königin. Wie Pirate, und ich überfalle und da wusste ich ganz genau. Du bist mit wem im Bestkomitee und lässt mich einfach irgendwie hauen. Wie ein Froschkönig, der dich verhalle und Dinge nächste Kuss. Und die Zauberei war original, ich sag dich an. Wie die Indianer, wie der letzte Mohikaner, das ist du mich an, sondern ja. Du bist der Sombrero, ich denke Mexikaner, und mit dir zusammen ist es wunderbar. Und wenn ich dich so ansehe, will ich mich wie ein Traum und leb und stolz den Cowboy zu Dinge nach Glück. Und ich, ja,
Warum hast du die denn hergeholt?